geschickt. Ja, bei dem Aim ist das doch Safe Moose. Ja, es war Moose. Was? Mich richtig anzuschließen, deshalb habt ihr wie Bitches zusammen Hidden abgeschrieben. Und erzählt das den Fans, keinem ehemaligen Bruder, der Schemata und Strukturen schon seit 10 Jahren kennt. Trau dich Distrack gegen Distrack, für den Shit würde ich draufgehen. Boss Aura 2, du kannst es nicht mit mir aufnehmen, du hast die Scheiße begonnen, also bring es zu Ende. Doch du hast keine Cojones, euer King ist Legende. Street Cinema Check, 18 Minuten Check, Karotten Story Check, Takt treffen, breite Figur plus Sixpack. Wow, Kollege macht 18 Minuten Distrack für 13 Minuten Impact. Und denk bitte nicht, du hättest in dem Battle ne Chance. Dicker Flizzy hat den Beef mit einer Sperrung gewonnen. Merkst du, wie dein Hype langsam stirbt, weil selbst ein Flair heutzutage besser den Vibe transportiert. Du machst Lauten in ganz Deutschland, große Flair ist Zerstörung, aber triffst dann nicht den Takt, wie bei Herzrhythmusstörung. Lass den Rap-Battle-Shit, mach den weltmännischen Pelzmänteln-Shit. Denn du fickst dich doch nur selbst, wenn du disst. Ein 31-jähriger, Scheine zählender Breitlingträger. Doch Talent kann man nicht kaufen, du hast Timing-Fehler, peinlich, Kollege. Du hast im Radio ne Show, hallo Deutschland, erster Hip-Hop-Act mit Platin ohne Flow. 80 Mille in nem Video, doch die Silbe nicht im Beat. Teure Produktion, kaschieren billige Musik. Und von Single zu Single verlierst du Status als Rapper, denn musikalisch war sogar der Typ vom Babobus besser. Mach den Ton frei, du Blender, du warst mal ein so nicer Texter, doch am Mikrofon bleibst du schlechter. Heute wärst du als Ghostwriter besser. Scoute lieber nach Newcomern bei der Bahnhofsmission, denn deine Lyrics waren routinierter von Macho geflowt. Stich jetzt, weil ich mich nicht abziehen lass bei Selfmade-Projekten und dir die Stirn biete wie Sales Fresh auf Backstage-Toiletten. Was für Hoodstraßen, Felix, was für Schusswaffen-Fetisch. Du hast maximal ein Fetisch für dein Lustknaben, say it. Machtwechsel, Mois. Du dachtest, du machst es mit dem krass schlechten, schwach und enttäuschenden Album des Transgender Boys, aber es hat was für Plattenverkäufe. Es ist höchstens Say It in Stilettos, wenn bei Alpha was mit Absätzen läuft. Boss of Crew, jeder hat sein Karma verdient. Entleer das AK-Magazin auf dein Ja-Sager-Team. Kollege, Distrack, jede Bar killt sofort. Ich zerlege den Mac wie der Gravis-Support. Apropos Come Out mit 12, was war denn 2011? Der Polacke hat ein Gläser, kommt vorbei im Bordell. Auf engstem Raum mit Schwänzen, nackte Körper, Jacuzzi. Besser Coming Out mit 12 als im Whirlpool mit Tuni. Er nimmt Bäder mit Hools, zwar kein Billardzocker, doch mit Schlägern im Pool. Kollege ist schwul, lass die Kanada-Märchenschiene. Der Heuchler verstellt sich in Interviews wie die Kameraperspektive. Machst auf Make in dem Business und verblendest die Kids mit einer scheiß Kanadier, schau wie Terrence und Philip, dann ist der Schwamm aufgetaucht. Für das, was ich mit einem Tape geschafft hab, hast du fast 10 Jahre Anlauf gebraucht. Kollege hat mich nie in meinem Rap-Style bereichert. Und was Idol, wir haben einfach beide Tech-9 gefeiert. Wrong turn, wieso startest du Palaber mit mir Stricher? Ich schneid Kollegas Kopf ab, kanadische Bar Mitzwa. Felix erzählt nichts als Lügen. Du warst höchstens mal im Pusher, bist durchs Vermarkten von Trainingsanzügen. Und sobald er paar Kokain-Nasen zieht, wird er zu einer von Drogen laberndem Flow, schwachen Parodie der Bone Thugs in Harmony. Tech-9, Buster Rhymes, Twister, weitest überall und machst auf Westside Double Tap Splitter, zerfetzt die Rap-Industrie. Wie die aus dem Englischen Texte übersetzende schlechte Cameron-Kopie. Mach nicht auf Businessman, Kollege, du verpickelter Brillenträger, vertickst kein Bader, du bist nur ein Dipset-Fan, Kollege. Sagst du bist Zuhälter-Rapper, wie Jules Santana, doch du bist Felix Blume außerhalb vom Studio-Keller. Hol dir ne Schutzweste, Kolle, du machst kein Hoodcash mit Knollen, Bitch, du machst höchstens Cash mit Puder als Sekt plus Testimonial. Komm mit Araber, Mafia mit Klacks, es hagelt Ballermann, Schatz. Wenn du halb kanadischer Allmann Spaß wie dein Bodyguard auf Pascha machst. Gesicht nach blonden Bitch, den Schminkkoffer im Griff, ey Kollege färbt den Bart wie der Simpsons Kolorist. Stimm die Muckibude mit Gun und dann kuscht die Hure aus Angst. Denn die Boss-Transformation macht keine Pussy zu nem Schwanz. Damals auf Dorfstraßen versteckt und erst nachdem ne Goldene kam in Sportwagen gesetzt und stolz dein Vornamen gerappt. Was macht der Kochnaber auf Mac? Du fährst Turbo, Set Turbo, 10 Jahre rappen für den Porsche eines Hugo Betrugo. Schadeinstiege doch in Düsseldorfer Ghetto gelebt. Am Ende der Projekte netto 60 Cent pro CD. Erfolg macht dich nicht zu nem Mann, wenn du dich jahrelang verbiegst. Wenn das Gesicht von einer Bitch sich in den Platinplatten spiegelt. Was für Ehrenmann mit Spenden, ein paar Mille investiert, in dein Image investiert und mit King Triple kassiert. Das Business floriert, Krieg in Nahostgebieten, während mehrere Millionen auf den Privatkonten liegen. Du nimmst dir selten Zeit, Fans und Supporter zu treffen. Zu sehr beschäftigt, deine scheiß Echo Awards anzulächeln. Alles fake, das sieht man daran, wie die Nummer verpackt ist. Die Platte ist Platin, doch alles drumherum Plastik. Du bist kein Wohltäter, kein Kron
Tonträger, doch eine Frage, wieso reimt sich Kollege auf Flowfehler? Jeder leckt ein Arsch, doch dass du leider nicht erkennst, das ist alles GFK, keiner feiert dich als Mensch. Für mich waren wir Brüder bis dato, doch dann erfahre ich, du sagst SpongeBob ist San Diego auf der Bühne mit Majo. Gib dir lyrisches K.O., ein psychisches und physisches K.O., wie beim Berlin-Auftritt die Typen von Agro. Bis heute seit Tag 1 geschwiegen, ich hab dir damals meine Lage beschrieben. Du hattest Jahre, um es gerade zu biegen. Ich hab keinen Cent verdient, du machtest einen Haufen Geld. Bitch, ich schreibe diesen Distrack schon seit 2011. Der letzte Respekt ist kaputt, ich textete Nächte die Hooks. Du hast von meinem Teller gegessen und auf die Reste gespuckt. Ich gab den Tune, den du suchtest, ich gab mein Blut in der Booth. Wieso redest du von Business Moves im Juice-Interview? Wir waren nicht mehr connected seit Jahren, deshalb musste Selfmade LW mich fragen, dass ich dir helfe zu charten. Du hast bei mir gewohnt, fast ein Jahr für die Platte gebraucht, doch dann ging die Hälfte vom Albumverkauf für Anwälte drauf. Die andere Hälfte an Stars, nicht mehr melden, das war's, Deal ist Deal. Ich wollte einfach nur mein Geld plus Vertrag. Bei einem gemeinsamen Projekt hält man das Cash allein aus Respekt, doch das fiel dir leichter als 2006, das Mic auf dem Splash. Ich war jung, hab getextet, hungerte hunderte Nächte. LW hat hier Unterschrift gesetzt, du hast die Nummer gewechselt. Ich hab mit Umsatz gerechnet, denn als wir Songs recorded hatten, hat meine Mom für dich gekocht und deine Boxershorts gewaschen. Wie viele Jahre musste ich Bitch-Moves von dir Cocksauger dulden? Eine Stunde Payback für die Bossaurer Schulden. Du schluckst meinen Packlauf, Kollege, wenn du nicht mit deinem Arsch bezahlen kannst, stell mit deinem Mund kein Check aus. Was willst du machen, Felix? Wo hat der Schwamm ne Schwäche? SpongeBob ist San Diego gegen 10 Jahre Angriffsfläche. Wen willst du ficken? 10 Jahre Karriere, Affären, Verträge, dein Leben. Ich hab Insiderwissen. Vor dem Beef kann dich kein Weltrekord und Rap beschützen. Keine Nominierung, diesmal kommen die Echos von den Schützen. Mach die Verleihung mit der Clique zu ner Drive-by-Kulisse. Die letzten Auszeichnungen werden deine Kreideumrisse. Du willst Maßstäbe setzen, die beim Quadratmeter messen. Bitch, ich werd dich nicht wissen, ich werd deine Grabrede rappen. No way back, ich will, dass es ausartet, zu spät für dich, denn draußen wartet jeder auf den 1000 Bars Kollega Diss. Ja, ich habe ihn. Erik, du hast Kopfgekeult, ne? Ja. Halt dich weg, bitte. Will I call, hinten rechts sitzen, weil ich bin Patron. Mein Fenster ist unten, ich hab die Batzen in Jet und ich brauch keine Bahn. Wir brettern zu 7 in den Club, sie stehen an der Schlange, wollen sippen den Mund und es geht mir so rund, so bis spät in die Nacht. Um 6 bin ich home und um 17 Uhr wach. Dieser Tag, ich weiß, es ist spät, scheiß drauf, Digga, Kickdown, Nachleben. Wir sind kriminell unterwegs, ich will es, dafür kriegt die CDs, denn ich spiel mit den Beats und die gucken mich jetzt an. So viele Blasen, weil Mero es kann, Bruder abmachen, bam, yalla, ich bin jetzt dran mit dir. Bla, also hey, halt mal den Rand, das ist. Gucke dich ab aus dem Rüssel sein, kommen und blicken nicht, sprechen mein Schlüssel bei ihnen. Was soll ich dir sagen, die Lage ist ruhig. Straße, man gehst, ich will 10 Riesen Cash, überall auf der Jagd. Renn lieber Job, mache Sound wie ein Irak. Ich bin laut für die Blasen, den dreckigsten Gassen. ACIB, weil sie Häftlinge hassen. Mit den Hoodies auf Jackie, zu viele Flaschen gestartet am Block. Alles Nerv, alle happy, zu viele Filme gedreht an meinem Kopf. Guckt aber da im Zylinder, mit die Girls in der Band sind die Bauch. Ich hab das groß und der Welt ab. Danke dich, du bitch, heißt es auf QDH. Blick auf neue Freunde, bleiben unter uns QDH. Wir sind bekannt, der Luder beraubt seine Jungs. Mit Biss und Abfliegen, geh du in Deck und du Spaß. Auch wo kannst du kriegen, wenn du ihre Bürger hast. Trinke Whisky auf Eis und denk drüber nach, du hast so viel geweint. Der Rambock knallt vor der Tür, Polizei. Fragen im Kopf, geht's um grün oder weiß. Deine Welt geht kaputt, kommt er raus, bitte sag mir nur ja oder nein. Kristalle, die wahre Tschechei. 9 Mini-Schafe im Wagen mit Blei. Pakete Kokain lagern wir ein. Allein unterwegs, ne Weile muss gehen. In deinem Coupé 210. Schießen und ticken für was von der Heimat geflohen und dann sitzen im Lager. Kein Problem, gegen bisschen kopiert, doch nicht 100%. Die klingt so wie wir, bin jetzt frisch aus dem Plastik und kollaborieren. Ich hab Anfragen, 1000 im Monat von dir. Meine Jungs, ihr könnt mir vertrauen. Oft sie am Joint, holt uns alle hier raus. Braucht bisschen Zeit, hab den Kopf voller Rauch. Und wenn niemand will, sind Patronen im Raum. Hört sie auf, euch schießt sie. Weg! Noch in den Fehler auf mich geschossen. Wo ist denn den nächsten? Da. Oh mein Gott!